Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Mario Kart 8 Deluxe mit dem guten Manu Deluxe. Hi. Bist jetzt du schon wieder kleinwählerisch, was weiß ich? Oh Gott, nein. Babypark. Babypark! Das wird Katastrophe. Babypark! Ich glaub, du brauchst jetzt dann, wenn wir fertig sind mit der Aufnahmesession, erst einmal ein bissel Beruhigungstabletten oder sowas und dann kriegen wir's schon wieder. Ich glaub, ich hau mir oft einmal Flaschen Schnaps hinter, dann wird's wieder. Oder wir spielen noch privat ein bissel Fall Guys. Ah, das geht auch, das bringt mich auch bei auf Palme. Ah, schau hin. Was? Ah, es wird nicht besser. Dit, dit. Ui, Superstart. Oh, Burzack! Ja! Wo geht's denn da hin? Achso, bin ich eh richtig dran. Waren wir uns nicht sicher. Ich weiß nicht, wer anschießt. Oh, Leute, mit der kannst du fast nicht driften. Oh, leck mich in den Arsch, da legt sich der Kurve rein. Oh, eine Kurve. Ja, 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 ja. Dritter, da freu ich mich aber. Wo bist denn du? Ja. Ich kann mit deinem Motorrad nicht fahren. Ja, das ist Katastrophe. Hola, chica. Sí, señor, sí. Ah, sí, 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 muy bien. Wo bist denn du? Irgendwo. Oh, ich kenn mich nicht mehr aus. Ich auch nicht. Ich bin Zweiter, aber. Freilich krieg ich Münzen. Nicht dein Ernst. Und hinter mir kommt der Bomben. Ich kenn mich. Hallo? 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 Ja, hallo? Grüß dich. Ich bin auf einmal Fünfter oder Sechster oder sowas. Ja, passt doch. Was für die, das ist mir schon klar. Oh, das war's noch nicht. Final Lap. Nein! Nein, jetzt kommt alles auf mich! Oh, Vierter. Das ist nicht dein Scheiß Ernst. Ich war Erster, dann kommt der Rote, dann kommt die Blaue. Es ist alles auf einmal wieder gekommen. Wenn du Erster bist von Anfang an, hast du schon verloren. Ja, ich war lang Erster. Und dann in der letzten Kurve, in der allerletzten Kurve kommt der ganze Schmarrn daher. Ja, jetzt gibt's erst einmal einen Kasler. Ein Kasler? Ja, das ist Käseland. Ah, Käseschinken. Käseschinken. Neue Geschmacksrichtung. Oh, monkey. Ich bin endlich mal vor dir. Gefällt mir das? Den Moment muss ich genießen. Ja, den ramm ich dir jetzt ein, in Gold oder so. Den werd ich nicht lang halten können. Vor allem nicht mit dem Moped. Ah, das Moped ist der Wahnsinn. Also das Driften musst du schon können mit deinem Fahrzeug da. Das ist schon seltsam. Wow, war das knapp. Au. Warum fährst du denn nicht mit ran? So genau gesehen, der Banane. Ja, ich kann doch nicht ausweichen, weil ich nicht driften kann. Warum nimmst du dann meine Items, wenn du genau siehst, dass ich die Items brauch? Wow! Au, au, au! Hallo? Wo komm ich jetzt zurecht? Hallo? Ja, nicht. Was sind das da für Leute? Wer nimmt mir denn jetzt? Schau mal, die nehmen mir schon wieder die Items. Wow! Hallo, Monkey. Hallo. Fahren wir da gescheit um mich? Ah, da kann man nicht gescheit um mich fahren. Tja. Aua! Was hast du? Na, du hast gerade den Donkey Kong aufgeworfen. Manuel, ich schaff uns die Konkurrenz vom Hals. Ja, das ist gut, ich krieg eh nix mit. Manuel, da kommt der Blaue. Ja, und der Rote und alles halt. Fahr so nah wie möglich an den anderen Konkurrenten dran. Schon zu spät. Ach so. Meine Ratschläge und Tipps sind immer on point. Ja, ja. Da war ich schon lang wieder weg. Ich fang alles so, ich bin hinter dir. Das ist gut. Ich bin dei Wingman für heit. Der Blockers. Ich bin der Blockers. Alter, ich kann net driften. Ich bin der Blockers des Mario Karts. Außer es kommt der Rode, dann kann ich dir net helfen. Was, von dir kommt der Rode? Ja, das kann sein. Nein, von der KI. Oh, leck, wo springt der hin? Was soll? Aber jetzt muss ich dich dann überholen, wenn du so weiter tust. Ja, es wird noch. Natürlich. Ich hab mich verfahren. Sicher? Ja. Du bist aber schon ein wenig secklig. Ich bin Zweiter. Ich bin Dritter. Hast mich jetzt noch voll schroten müssen mit deiner Pumpgun. Da kommt er von hinten. Alles sei! Alles sei! Ja, ich hab nur gesehen, wie die Grünen geflogen sind. Was das Schlimme ist, das, ich hab so net einmal gesehen, wo sie flogen. Ich hab eigentlich gar nix gesehen. Du hast voll auf mich draufgeschäbert. Du weißt schon, wenn jemand mit der Pumpgun schießt, so dung, dung, dung. Ja, oder ein Gschlatz im Gesicht gehabt. Oh, ein Schlatz wieder im Gesicht gehabt. Oh, pfui. Waldwipfelweg, ja, da freu ich mich aber. Wilder Wipfelweg, du. Ach so. Der wilde Zipfelweg. Ja, eh. Muss das auch so schnell? Ah, scheiß der Hund drauf. Was? Ja, kein Bombenstart net gehabt. Ja, kein Bombenstart net gehabt. Wuhu, wuhu. Ja! Hauptsache, er ist wieder Erster. Ja, die Erste. Hauptsache, er nimmt mir die Items. Ja. Das ist ja gut. Interessiert mich net. Schickt's mir mehr, oder? Die war net einmal von mir. Alter, mit deinem scheiß Fahrrad, da fahr ich runter über Böschung, Alter. Oh, anstrengend ist schon. Ah, ich hab keinen einzigen Speedpoint net erwischt. Das war schlecht. Nein, bitte net. Ah, scheiße. Bist du noch so gut dabei? Was hast du da noch bei? Ja, aber ich hab eine rote bekommen. Das ist ja gut so. Weißt, ich fang da alles so für die. Ja, das ist gut, Manuel. Mach weiter so. Nein! Blau mag ich eigentlich gar net. Net? Nein. Nur weil ich so en Arschgeign vor mir hab. Nein! Alter, da kommen wir net drüber ohne Pilz. Okay. Komm. Freilich, der Stern läuft aus und ich fahr in die Banane ein. Das möchtest du ja net glauben. Scheiße, ich verliere so viele Plätze. Das ist schlecht für vier Rennenwertung. Vier Rennenwertung? Schlusswertung. Schau her. Geh weg! Na! Die Vierte. Dritter. Der Koopa, das ist voll der OP. Opa. Schau, gell? Der ist brachial. Was tun wir denn da? Das ist eine Macht. Das ist ein Maschinski. Ein Maschinski. Jetzt fahren wir auch noch das Animal Crossing Dorf. Frühling, Sommer, Herbst und Winter. Ja, ja, sogar Animal Crossing Figur. Melinda. Also Tati, Tati, guckst du Melinda? Siehst du Melinda? Sagst du ja? Oh, pretty Belinda. Mir steht der Mirinda. Schweiß auf der Stirne, sie war eine Dirne. Sie hatte vergessen, das Buial zu fressen. Halt, stopp. Das war zu bald. Net emol! Ha, ich hab steigen lassen. Das is so ein brachialer Ding. Das hat man auf der Wii aber tatsächlich mit so einem Handschütteln. Oh! Hey, das hast du gut gemacht. Du hast unseren ärgsten Konkurrenten ausgeschaltet, lieber Monkey. Aha, ich bin einfach ein Guter. Gutste von die Guten. Sag's eh, aber und oft kriegt man Münzen, weißt du schon? Geh weg da jetzt. Hey! Hey, du Ei! Das ist Monty, der Mauti, der Maulwurf. Martin! Ja, freilich. Die hab ich abgefangen. Tut mir leid. Dass man nur scheiß Münzen kriegt, ha? Was ist denn das für ein Saulohn da? Das ist Saulohn. Warum bist du eigentlich schneller wie ich? Und du hast Rode! Du hättest mir jetzt nicht hinterlaufen. Was zur Hölle? Ich war über dir! Ah, super. Au. Ja, ja, zeigt's an mir vorbei, ich hab schon recht. Das ist gar nicht. Ja, freilich fahrt's mich platt. Warum erwischen deine Bomben nicht? Oh, sorry. Geh mal du aus der Bahn. Jetzt bleib ich oft stehen. Jetzt bleib ich oft stehen. Ja, es ist gescheiter, bevor mich alle anscheißen. Mandarine! Bringt mir die was? Was? Ich hab grad Mandarine eingesammelt, ist das gut? Ja. Ich bin Siebter. Ich bin Dritter. Aber auch nur mit Luck. Ich hab nicht einmal Item gekriegt. Mei, oh mei, oh mei. Oh, ich scheiß mich selber mit der Granate. Geht's da zu? Da wohl so wie im Hähnerstall. Was, Hähner haben wir auch? Hähner? Hähner? Manuel, kommst du nach viere? Sehr klar. Gut, dass ich nicht stehen geblieben bin vorher. Ja, Zweiter. Ah, schau, hier ist es besser ausgegangen für dich diesmal. Ja. What the fuck? Wie gut war denn der Cooper, bitte? Der Cooper? What the fuck, ist der Erster geworden? Ja. Der ist brutal. Das ist eine Macht. Ja, da hat sich direkt Paulix Junior verabschiedet. Aber gut, damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.